Manuel. Hüt verziell ich dir s Märli vom junge und schöne Meitli. Da Meitli isch sehr einsam gsi. Sie het de ganz Tag nüt anders gmacht, als nach rechts gsweipet. Nenne mer sie Tinderella. Tinderella het gnue gha von dummen Anmachsprüch im Ausgang wie Hey, dein Vater muss ein Dieb gsi si. Er hat Stern vom Himmel geklaut und hat ihn dir in die Augen gelegt. Oder bist du Terrorist? Du siehst aus wie eine Bombe. Wenn eine sie gefragt hat, ob sie einen Drink will, hat sie gesagt, nein, dann nehme ich lieber das Geld. Also hat sie ihr Glück auf Tinder probiert. Nur 493 Swipes nach rechts. Später ein Match. Tinderella hat ihren Prinz gefunden und sie sind übereinander hergefallen wie die Foodbloggerinnen über ein Salatblatt. Und dann haben sie geheiratet und sind verliebt gewesen. Nein, der Prinz ist in Wahrheit nur ein Pilot gsi, wo in jeder Stadt bei einer anderen zwischengelandet ist. Aber das hat ja gar kein Happy End. Das Leben hat kein Happy End. Du schaffst, bis dir alles weh tut und alt bist und dann stirbst. Schlaf gut, mein Engel. Und wo ist der Gute-Nacht-Kuss? Du perverse Sau, du!